So, heute ist Freitag der 13. und Kollege hat sein Album released. Alpha Gene 2 ist draußen. Veni, Vidi, Validus ist der vierte Song vom Album. Die ersten drei haben wir uns schon reingezogen. Das ist auf jeden Fall der vierte. Ja, die Leute sind auf jeden Fall entzückt in den Kommentaren und ich würde sagen, also 3 Minuten 14 geht das Ganze. Ich denke mal, das Outro ist wieder so 30 Sekunden mit Intro zusammen. Ja, so im Schnitt gehen alle Tracks 2 Minuten 30, 2 Minuten 40. Das ist schon geil. Ich gehe im Dunst die breite Straße hoch, unter einem klaren Mond, vermummt in meinem Schatten, in der Dunkelheit der Schamdämon. 100 kleine Narben und Gedanken, die wie ein stummer Schrei die Luft zerschneiden, stechen in meinem Brustbereich beim Atemholen. Die nächste Wunde gleich dem Gnadenstoß, zum Klumpen Eis erstarrt und alles dumpf wie eine Nase Koks, bin Summe meiner Taten bloß. Wahrscheinlich lauert nur ein paar Sekunden weiter Satan schon am Grunde eines Lavastroms. Okay, bisher sehr, sehr nice. Wie gesagt, Maybach-Emblem war sehr, sehr nice. Dazu ist ja auch das Musikvideo rausgekommen. War auch gleichzeitig das Intro vom Album. Sehr, sehr nice. Boss is back. Übertrack. Also habe ich heftig gefeiert. Sehr, sehr geiler Track. Veni, Vidi, Validus ist auf jeden Fall dieses Song. Und ja, hören wir mal weiter rein. Unterreißt wie ein schwarzer Sog. Doch ich bin eine Urgestalt. Stimmen in Naturgewalt. Stille, wenn mein Ruf verhallt. Ein Alpha frisst, ein Beta kriegt runter genackte Gerippe. Die letzten Jahre waren wie eine jahrhundertelange Geschichte. Meine Wunde. Ich muss mich, als ich jung war, durchschlagen, von Hunger geplagt, vom untersten Range die Spitze, spür im Dunkel der Nacht ihre Blicke. Gedrungene Schatten, mein Untergang planet, hat Muskel gespannt und bin jede Sekunde zum Angriff gerüstet. Okay, ich glaube, jetzt kommt die Hook. Wie gesagt, bisher sehr, sehr geiler Part. Sehr, sehr nice. Ich höre, ich habe nichts auszusetzen. Sehr, sehr krass. Genau das, was ich mir auch vorgestellt habe unter dem Album, ganz ehrlich. Alpha Gene 2, sehr, sehr geil. Schade, dass die Mucke nicht mehr so gefeiert wird, aber hören wir mal kurz in die Hook rein. Veni, Vidi, Validus, ich kam, sah und dominierte. Der Silberstreif am Horizont, eine Coca-Linie, blick zurück, schon ein Bisch. 15 Jahre lang Großangriff, Dober Männer Gold. Die weiße Line am Horizont, eine Coca-Line. Okay, sehr, sehr nice Hook. Sound dominierte. Sehr, sehr geil. Der Silberstreif am Horizont, eine Coca-Linie, damals rum, toter Blick, heute King und die Krone sitzt. Lobpreis mich, hoheitlich, Alpha Wolf im Mondscheinlicht, Punchlines, weil's das Volk verlangt, Evergreen wie ne Golfplatzbahn, deine Zeit hängt am seidenen Faden, meine Zeit hängt am Goldarmband, Talent ist kein Erfolgsgarant, mein Weg war ein voller Kampf. Was in den Shows dann höchstens Groupies Sluts, die einen Kollaps haben. Rap-Mogul, Testo-Schub, Bitches bieten wieder Blowjobs, GBO-Dog, ich bin so hot, über meinem Haupt schwebt ein Ozonloch. Der Großkotz kommt wie Boy bei der Big auf nem Hohn. Digga, also bis jetzt sehr, sehr heftiger Track, sage ich euch ehrlich. Ich muss sagen, den stärksten Track, na, bisher, was war der stärkste Track, wie gesagt? Alle geil, alle sehr, sehr fett, bis auf, ich sag euch ehrlich, Valhalla. Ja, ist nicht so mein Ding gewesen. Es war kein schlechter Track, okay? Aber hat so ein bisschen aus der Reihe getanzt. Und ja, den Track sehe ich auf jeden Fall eher unter den anderen. Die anderen, klar, Alpha Genetik haben wir gehört, weil es als erstes released wurde. Dann erster Song, Maybach Emblem, heftiger Track. Der Boss ist back, sehr, sehr geil. Jetzt Veni Vidi, Validus, auch sehr, sehr nicer Track. Habe ich bisher nichts auszusetzen. Ich glaube, Farid Bang ist auch auf dem Album vertreten. Ich guck mal ganz kurz. Ja, offenes Verdeck. Da freue ich mich schon drauf. Also die Kombi knallt natürlich immer. Und Ross, du rufst, oh Gott, denn ich ficke den Rotschopf, weil seine Mucke nur Gift in die Köpfe pumpt. Botox. Schon damals hat alles begonnen, noch ohne Optik wie Kronos. Kursierte in dem Ghetto die Zuhälter-Tapes in den Wohnblocks wie Cockrocks. Ich brachte mehr Opfer als die Elite an Moloch. Zum Killer geboren. Schon der blonde Junge, der sich hier hochboxt wie Crocop. Nie wieder
wieder Drogen, seit der Belebung des Stromschocks. Raus aus dem Laster wie Bofors Rohkost, heute sitz ich im Bürostock. Sky is the limit, eiserner Wille, Real G's. In Silence bitch, denn Bäume, die gefällt werden, machen Krach. Doch Saat gedeiht in der Stille. 15 Jahre lang Deutschrap Blattrasur ohne Major-Vertrag. Razor Blade sharp wie ein Laserschwertstrahl. Also, sehr, sehr heftig. Wie gesagt, zweiter Part auch sehr, sehr heftig. Ich glaube, jetzt kommt nochmal die Hook. Ja, klar, jetzt kommt nochmal die Hook. Drake ist sehr geil. Kann man nichts anderes sagen, ganz ehrlich. Aber Kollege hat auch 15 Jahre den Rap geprägt. Was soll man da anderes dazu sagen? Wisst ihr, was ich meine? Genau das erwartet man von ihm und der liefert auch jedes Mal aufs Neue ab. Benny wie die Validus, ich kam, sah und dominierte. Der Silberstreif am Horizont, deine Coca-Linie. Blick zurück, Showtime, bitch. Benny wie die Validus, ich kam, sah und dominierte. Sehr, sehr geil. Also, es bleibt heftig im Ohr, muss ich sagen. 15 Jahre lang Großangriff. Ohne Autotune eine Hook, die Ohrwurmpotenzial hat. Goldketten und Poker drin, haut mir ein Obelisk. Wenig wie die Validus, ich kam, sah und dominierte. Der Silberstreif am Horizont, eine Coca-Linie. Heftig, Digga. Heftiger Song. Also, da hat er mal wieder was rausgehauen. Stärkster Song 2019. Ist auf jeden Fall ein Brett. Also, wie gesagt, hier, die Community feiert den Track auch sehr, sehr heftig. Und ich würde sagen, dann geben wir uns auf jeden Fall den nächsten Song. Der fünfte Song ist Sakrileg. Und ja, let's go.